ganz gut aus. Süße Maus kommt da etwas spät ins Rennen. Das Rennen ist inzwischen gestartet. Torfstern geht nach vorn gemeinsam mit Innen Kubi. Weiter geht's mit Bavarian Beauty. Dann die nächsten, dann Waikiki und dann Pensante. Marcello kam ebenfalls nicht so ganz gut in die Partie und Süße Maus folgt hier weit hinterher. Das Feld bereits ausgangs des Dresdner Stadtbogens mit Vorteil von Kubi führt also vor Torfstern. Dann Bavarian Beauty, die eigentlich die Rennen von der Spitze liebt. Dann Waikiki, dann Salve Sardegna, dann Pensante, dann Rustique, die Stute aus Polen. Dann sieht man So Brave, dann auf dem nächsten Plätzen Shining Lord vor dem restlichen Feld. Das wird von Baldus vor Marcello angeführt. Und auch Süße Maus hat inzwischen Anschluss gefunden. Vor nach wie vor die Nummer 12 Kubi, das Leichtgewicht hier in Front. Dann die Auenquella-Interessen mit Torfstern. Bavarian Beauty dicht dabei. Dann geht es noch weiter. Innen dann mit Waikiki, So Brave, ganz innen marschiert Süße Maus und in zweiter Position dann nach wie vor ist Shining Lord an hinteren Stellen, Baldus weiter hinten, auch Pensante ebenfalls. War vorn Kubi gemeinsam mit dem dreifachen Tagessiegreiter Torfstern, geritten von Reni Picholek, dann Bavarian Beauty mit dabei, ist auch Salve Sardegna mit dem Champion im Sattel, dann Waikiki. Dahinter dann So Brave und gleich wird die gerade angesteuert und sehr gut geht hier auch noch Shining Lord. Vorne war Kubi mit Torfstern, geritten wird jetzt schon Salve Sardegna und dann die nächsten, das sind dann innen marschierend Waikiki und außen davon mit weiteren Wegen muss hier Shining Lord muss in Kauf nehmen. Das fällt jetzt in der Geraden. Kubi und ganz außen kommt auch Baldus jetzt ins Spiel. Mit dabei auch noch Salve Sardegna. Dann innen weiter Pensante, Torfstern. Ein spannendes Finish. Baldus macht sich jetzt bemerkbar. Baldus mit Waikiki und Pensante. Und Baldus geht hier an die Spitze. Jetzt noch bis zum Pfosten. 150 Meter. Ein spannendes Finish, wie gesagt. Vorn Waikiki und Baldus außen. Baldus außen mit Waikiki und Pensante. Und Baldus. Baldus. Baldus gewinnt das Rennen, Baldus vor Pensante, dann Waikiki, viel Luft dann zum vierten, Salve Sardegna, dann Kubi, die hat vorhin viel getan, Torfstern, dann Shining Lord, dann So Brave, Varian Beauty, dann erst Marcello, nochmals viel Luft dann zur polnischen Stute, Rustique und schließlich auch Süße Maus, die ja schlecht in die Partie fand. Meine sehr verehrten Damen und Herren, die Reihenfolge für das siebte Rennen vor